Hallo, hallo, guten Tag. Ich heiße Stephanie. Ich bin Pilipine. Ich bin 36 Jahre alt. Ich komme aus den Philippinen. Ich wohne in Nordkalokan. Ich bin Krankenschwester von Beruf. Meine Mutter spreche Filipinisch und ich spreche Englisch und ein bisschen Deutsch. Meine Hobbys sind Kochen, Musik hören, tanzen und backen, kochen, und backen Käsebrötchen. Meine Familienname ist Yansha. Meine Familienname Bustabiren ist Y-A-N-C-H-A. Meine Vorname ist Stephanie. Meine Vorname Bustabiren ist S-T-E-P-H-A-N-I-E. Meine Telefonnummer ist 0 9 1 0 6 7 0. Dankeschön.